Aha! Ah! Ich will Outlast Let's Playen. Alter, wie ein Vogel! Haha, und da sind wir wieder, kann man ein bisschen Und ich darf spielen. Also, Diesmal wir sind spielt wieder der da Mais bei Outlast Folge 2. Genau, zurück zum Spiel. Jo. Also, anscheinend, was sind Steuerungen schon wieder? Also, Shift ist Rennen? Nein, Shift ist Nein, Drücken. Shift ist. Control ist Rennen. Ja. Gut, für Truppe. Ah, nein. So, Chili, T ist zurück. Und Q ist auch zurück. Ich finde es auch schon so unheimlich, wenn er einfach am Rennen ist und dann schaut so mega im Stress zurück. Ja. Und Kamera aufladen ist R. Da ist nichts. Ah ja, Rechtsklick ist wahrscheinlich. Komm, Kamera. wir suchen erstmal. Und F ist dann Nachtmodus wechseln. Wir suchen erst einmal bei Batterie. Schau da oben rechts, Batterie ist leer. Fast. Ja. Da etwas. Ah, da ist das Böse. Da hat eine Batterie doch gerade am Boden gehabt. Wirklich? Jo. LOL! So gut. Das sind noch nicht noch einmal. Ich weiß auch nicht, wieso ich die ganze Zeit mit Hitler rede. Weißt du noch im Whistleblower, wo ich das die ganze Zeit nicht habe können aufheben? Jo, du immer so. Es geht nicht. Also. Da ab. Ich habe irgendwie das Gefühl, der Johann könnte mega geile Let's Plays machen, weil der schnurrt einfach die ganze Das stimmt, Zeit. der könnte so richtig spannend schnurren. Der Ja. könnte so richtig episch schnurren. Vor allem dann seine Mimiken sind einfach so episch. Ja. Immer so. Was Das war macht, wirklich- so, was macht man, wenn nicht hat? Jo, alles. Das ist so geil. Du hast einen Toten. Ah, ich habe recht gehabt, weißt du, wegen Blut. Witness. Ma! Ah nein, ist kein Hebel. Aber es ist trotzdem irgendwie Ah, warte, ich glaube, da hinten hat's Batterie. Ah nein, da ist, glaube ich, etwas Richtiges. Sinn. Gewässer gesehen. Ah, wir machen Let's Plays jetzt 20 Minuten lang, weil wir lesen ziemlich viel. Richtig. Wer? Das ist die Lampe gewesen. Ah. Ah, Scheiße. Hast du da etwas gesehen? Eine Batterie oder so? Weiß ich nicht. Ah, warte mal, ich guck mal, wieder oben steht. Der ist auch richtig dumm stur. Ja. Was ist da? Schlüsselkarte. Hey, ich freue mich so auf Outlast 2, Alter. Jo, Scheiße. Ich hab gedacht, wir müssen das 1 auch Let's Trailer. Playen, weil das 2 müssen wir klar. auch Let's Playen. Der Trailer ist schon mega episch gewesen. Oh mein Gott. Was ist? Nein. Gott nicht. Oh. Alles gut. Da kannst du sicher nicht durch, da ist ein Laptop Dann, vorne. Ja. Aber mach den Nachtaktivmodus doch vielleicht ab, wenn du nicht brauchst. Wo? F an der Zeit. Ah. Anscheinend, ist da die Batterie? Liegt etwas. Hey. Also, haben wir da irgendein Gesprächsthema erzwingen und einfach mal über irgendetwas reden? Wir Das reden ist eigentlich einfach genau das Gleiche. Wir reden einfach über. Machen wir es wieder Johann. Wir überlegen uns irgendein Thema und schnurren einfach dann drüber und machen richtig behinderte Mimiken dazu. Genau. Jo, alles. Jo, alles. Jetzt müssen wir nur noch ein Thema finden. Jo. Also, Gino, das ist. Was wollen wir Okay, in also Minecraft machen? Oh, was Das ist eigentlich immer so gewesen, das ist immer so gewesen. Ja, das wenn stimmt. wir einfach, immer wenn wir irgendein Let's Play gemacht haben, dann ist das einzige Thema, über das, wo wir haben wollen, schnurren, ist Minecraft gewesen. Yep. In Minecraft. Sogar Also, in Minecraft. In Minecraft kann man auch wollen, über Minecraft schnurren. Der ist mega, schau, musst schauen, der schaut mega philosophiert auf dem Fernsehen. Mega so. Boah. Woher kommen die? Und der da hinten ist so. Ah, ja, Ja, zu viel getrunken. Ja. Ich hab zu viel getrunken, jetzt liebe ich meine Beine. Was ist mit dem dort? Ist er tot? Nein, der schaut auch. Das fühlt sich so, das ist so der geile Sieg. Ja. Aha, ach so. Das ist der, der hat eine Punk-Frisur gehabt. Ah, der hat keinen Arm. Nein, keinen Arm. Was machst du? Ich versuche jetzt trotzdem mal zu fixen. Komm, mach mit. Also, warte. Mach mal. Du hättest das mal mit einer Taschenlampe. Batterie, oder nicht? Da noch rein? Ja, muss fast. Also, was. Das ist. Ah, da ist. Der hat doch irgendetwas, oder nicht? Nein, der hat die Karte schon gut. Nein, das ist ein anderer, der geparkt hat. Oder? Nein, das ist da. Ah ja, genau. Marius. Ich meine, der hat sich gerade bewegt, weißt du, sein Kopf Also, so. was? Ah, Gesammelt über die. Also, okay. Also, ja, warte. Wo ist da raus? Ah, da. Schau, da ist sogar noch Exit. Ah, wie schön. Also ich check, wie kann man Exit abschließen. Es ist ein Notausgang. Du jetzt eigentlich auch Batterien ziehen, wenn wir nicht nachts fahren? Ja, aber viel, viel langsamer. Ah, easy. Dann lass es aber langsam. Oder was? Da ist da hinten schon. Ja, jetzt bist du. Ah, jetzt. Haben wir es gerade lesen? Auf der Batterie. Ja, voll. Gebrochener. Eine Reihe gebrochener Männer. Gerochener. Gerochener? Du gerochener Männer? Moment. Gebrochener? B verbessert. Gerochener? Eine Reihe von Männern, die gerochen haben. Eine Reihe Ich hab gedacht, das ist jetzt halt sicher irgend so ein Fachwort, wo wir nicht. Ja. Irgend so ein Gerochene Slang. Männer, ja. Gerochene Männer. Ich stand auf einem leeren Fernseher. Sie sehen aus wie Patienten. Sie haben überlebt, was hier geschehen ist, aber sie sind nur noch eine Hülle. Jo, das kommt doch. Also, Was ist für Zeit jetzt? Jetzt haben wir schon nicht. Dann macht glaube ich ein bisschen. Der Doktor ist tot. Ah, ist der, ah, der Ist das andere der, hat, glaub ich, jetzt. gewesen? Ja, nein. Der Doktor ist, der Ah, mit, ist das- mit der Kreissäge im Whistleblower ist das, glaub ich. Ja, episch! Das ist ja der. Ah, und der hat sie da gefangen gehalten. Jo. Sie können nicht zurück. Aha, ah ja, der ist ja weggekrabbelt. Der wo ist der jetzt an? Der ist da links in der Ecke. Dort. Ah, tatsächlich, hallo. Ah, tatsächlich. Hallo. Schau mal durch. Ah, genau. Ein Thema wegen, haben wir sicher auch schon mal angesprochen. Horror-Games verniedlichen. Wenn du ein Horror-Game spielst, Let's Playst, oder irgendetwas schaust, irgendetwas horrorhaft und du verniedlichst es. So, Mach's nicht. Das hat mal einer gemacht, wo wir Slender gespielt haben. Ja, Die der ganze Maxi, Zeit so. hallo Maxi. Und wir da nicht tarnen. Das ist immer Maxi, Maxi, mach's Der Maxi, nicht. Also, so, dort hinten ist so der Slenderman, so, du denkst so, oh, mega episch und so, und der Maxi so, yeah, schau da vorne, der Slender, schau wie herzig, Ja. mega behindert. Das darfst du aber nicht machen. Das ist machst einfach so, nicht. wenn du Das machst du irgendetwas, nicht. ja, wenn du irgendetwas, ein Horror-Game oder egal was, ein Actionfilm oder irgendetwas, Wenn du, wenn du das schaust, dann versetzt du dich auch gefälligst rein. Es sei denn, du kannst es nicht, weil du so scheiße findest. Ja, das ist ein anderes Thema, aber trotzdem. Das hat auch also. Das ist es, glaub ich, das Unterste. Profitably. Ah, Jesus Gott. Warte schnell. Ist fehl. Ah, nein. Also. Mach. Von Helen an Group 8468 Murkoff Corp. Blue. Betreff Project Walrider, Inspektion vor Ort. Sehr geehrte Damen und Herren, aufgrund des bevorstehenden vollständigen Berichts sind keine sofortigen Maßnahmen seitens der Murkoff Corporation erforderlich. Das Profitpotenzial von Project Walrider verbleibt unverändert hoch. Die vier Todesfälle enthalten ausreichende und eindeutige Daten, um das Gerichtsverfahren im Fall der korrekten Handhabung des Beweismaterials zu unterbinden. Ich habe das Satz gecheckt, ich lese nochmal. Die vier Todesfälle enthalten ausreichend uneindeutige Daten, um das Gerichtsverfahren im Fall der konkreten Handhabung des Beweismaterials zu unterbinden. Ich hasse so Sätze. Machen wir ein Deutschbuch, lesen wir nur mehr so Sätze gehalten, ja? So mega langzogene, ah. Ich schrieb zwar immer so, egal. Ja, Project Walrider bleibt gefährlich und es besteht eine hohe Wahrscheinlichkeit weiterer Verluste. Was die bereits Verzeichneten betrifft, so ist das familiäre sowie seitens der Regierung geäußerte Interesse an den Patienten derart gering, dass keine rechtlichen Maßnahmen zu erwarten sind. Die Gewalt unter den Patienten steigt, je weiter sich die morphogenetische Antriebstherapie der Produktion von Arbeitsmodellen nähert. Doch eine Kombination aus chemischer und physischer Fixierung hat sich als hinreichend effektiv erwiesen, um weiterhin Kontrolle und Profit zu gewähren. What the fuck, wie lange ist gerade der Satz gewesen? Sorry. Ja! Hey, komm mal schnell. Das sind über sechs Ziele gewesen. Hochachtungsvoll, Helen Granat. Work of Shadows. Okay. Ja, schade. Schade, schade. Ah ja, etwas von Gino. Der Ben Lexer da. Also der, der das mega komische Video macht, also der. Dieser Ort ist gut, doch er ist nicht schön. Ja. Why do we have to pay for Oh, warte, redet. Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. For some people, we didn't choose this. Ah, Walker, das ist der Chris Walker. Der Chris Walker. Ist das ein Arzt gewesen, oder? Nein, der Chris Walker, das ist einfach auch so, das ist halt der fette Siech, der uns gerade vom Balkon geschossen hat. Ist es da? Der heißt Chris Walker. LOL! Ich hab gemeint, der ist einfach Fetzer. Ja! Ich hab doch nicht gewusst, dass der ein Name Stell dir mal jetzt vor, der Brief gehauen und so, ist so geschafft, so, ey Fetzer, kommst du mal? Und dann ist er da angekommen. Da Tastatur, Klicks, Ja, nimm ja. sie. Ah, nimm sie mit. Nehmen sie. Ah jo, jetzt kommt der Hurensohn. Sehr gut. Sorry. Securitas. Ah, schau mal. Ah, ja, Oh. Das ist der Martin, oder? Ist das der Martin? Ich hab gemeint, das ist der Martin. Das ist der Arschloch. Nein, der Martin kommt doch jetzt mit der. Nicht spoilern. Das weiß ich noch, dass dort kommt. Also. Drücke linke Maustaste unter Ah, Verlassen. ja. Gut, da. Der hat ja mega schnell aufgerissen im Fall. Da. Ja, Das ist nach der drei Schlägen. Nein. Der Walker schafft es immer nach drei Schlägen. Andere schaffen es nur noch nach fünf. Und so etwas. Er hat den falschen reingedrückt. Ich glaube, das machen sie immer. Ja, natürlich. Außer vielleicht jetzt so im. Ja, außer irgendwann, wenn es irgendwie so mega viel im Raum hat, dann ist zufällig ausgewählt. Einfach so. Das war geil. Wenn einfach als Schwierigkeit bei Outlast, es wäre, Ding. Er ist weg. Ah, ne. Er ist nach links gelaufen. Ah. So, ah, das Licht ist ja. Ich hab grad, wieso ist es so dunkel da? Was ich wollte erzählen? Ah, genau, Ben Lexer, der Typ, gut, doch, schön. Ja. Auf seinem YouTube-Kanal, das letzte Video. Ist so ein richtig abgefucktes Video. Es geht von, also es ist so eine Q and A, wo halt immer so der YouTube-Kommentar eingeblendet wird und dann ist dort so irgendeine Stimme, wo das immer vorliest normal. Normalerweise ist es halt, ja, auch von diesem YouTuber, er liest dann immer eine komische Stimme vor. Und bei ihm ist aber irgend so eine Dämonenstimme. Und es sind so mega abgefuckte Sachen gewesen. Anscheinend hat er irgendwas mit einer Spritze gemacht oder so. Und er sieht so richtig abgefuckt aus und macht so richtig abgefuckte Sachen im Video. Jetzt wieder von euch wissen, in der Kommentaren. Okay, nein, das machst du. Ja, falls ihr das Video schaut und falls ihr irgendeine Meinung darüber habt, schreibt mir doch in den Kommentar. Glaubt ihr, das ist extra gewesen oder ist der wirklich so durchgedrückt? Das ist doch Schauspieler. Okay, nein, er ist nicht Schauspieler, aber Ja, aber er ich ist, weiß, wirklich. er ist aber in vielen Videos hat er andere Persönlichkeiten, das spielt er. Ich kann mir sehr gut vorstellen, dass er das spielt. Okay. Also, was? Guck auf den Knopf. Kannst du noch nicht, du musst zuerst Ah, ja. sicher wegen irgendeinem. Nein, du musst das Gas auf- oder abdrüllen. Ja, warte, was ist noch? Also. Main Breaker 1 und 2, okay, also 1. Die Türe, da. Wahrscheinlich. Die geht glaub noch auf. Oh, ja. Wie ist jetzt schon wieder gesehen? Also, warte. Da kommt doch. Jo, nein, weißt du was? Wir machen es einfach mal. Also, also. Blöde Idee. Es ist so ein schönes Spiel. Es ist so ein schönes Spiel. Jo! Es kann nicht passieren. Sind die halt rausrennen oder verstecken? Ja, komm, wir verstecken für maximalen Effekt. Ui. Okay. Okay, doch. Ey, die Texturen sind so episch. Ja. Ah, das sollte aber. Doch, der kommt jetzt, der hat jetzt gerade die Türen aufgeschlagen. Ah, scheiße, die andere Seite. Jo, ich weiß, Ah, nein, jetzt da kommst ist du er. da rein. Oh. Ah, schau. Ich muss auch nicht unter das Bett, weil es Albtraummodus ist. Ja! Das ist aber so schön. Also wahrscheinlich. Muss schon links durchgehen. Ja. Aber einfach durch die große Tür rennen. Und dann weißt du, was das Ziel ist, oder? Der ist so. Ah, da ist auch noch etwas. Kurz. Kann man da irgendwo rein? Ey. Du rechts kann man doch in den Schrank. Ah, jo! Warum schaust du nicht um? Mach ab, mach ab! Ja. Und aber warte jetzt, bis er wieder kommt. Genau. Wie lange geht's noch? 4 Minuten. No. Stopp. Ja, also, bis er vorbeigelaufen ist. Und wir fragen auch, wie unspektakulär das ist. Ah, da ist er. Er hat mal ein Haus, weißt du, halt so uns aufgemacht. Der ist gerade davor gesehen, oder? Ja. Hier war keine Katze. Gangbang, gangbang. Und dann wird das checken bei dem, was Whistleblower spielt. Okay. Im Whistleblower Let's Play, da kommt der andere und schreit sagt die so, ganze- feed me, aber von weitem tönt's wie Gangbang, Gangbang. Okay, geh jetzt mal raus. Ja, voll rennen. Ah, ich kann schon. Oh, Batterie. Ja, ich weiß. Warum nimmst du sie nicht? Wenn. Bist du behindert? Wo? Da! Ah, das. Hä? Bist du behindert? So, Batterie. Jo, warte schnell. Mittel. Ich hab gedacht, du meinst Batterie in Stunden. Weißt du? Also, jetzt machen wir es strategisch gut. Mal verrennen. Okay, nein, wir machen es nicht strategisch. No! Oh shit! Ausgesehen! Jo! Oh! Hey, das ist schon kaputt gewesen. Hä? Er hätte mir so aufgeladen, einfach ungetroffen. Aha! Ah! Wie gescheit! Wie gescheit! Nein, es war nur dumm gewesen. Ah, Hey, wo Mann. sind wir? Ah, wir sind gerade durch. Was, wir müssen jetzt alles nochmal machen? Ja, ah, wir haben wieder eine Batterie, oder? Ah, ne, warte, Ja. müssen wir dort durch, oder was ist? Nein! Ach so, der Überblick nicht. Aber ich würde sagen, wir machen es gleich. Das ist eigentlich. Okay, nein, eigentlich nicht. Ah, das ist tricky. Who's there? Who's there? Who's there? Here's the government. I want to speak with Mayo. Also doch wieder von der Seite. Oder weißt du was? Wir machen es gescheit. Da rechts, rechts. Nein, Nein! nein, nein, schau, schau, schau. Wir gehen hier rein, machen auf. Rennen ganz schnell drüber. Also Ja, Stelle okay, A, okay. Stelle A, genau. Dann geht er in den ersten rein. Oder? Ja. Ja, Mir ist die Stimme. mach die andere Tür doch auch auf. Ah, jo. Das haben wir gleich letztes Mal auch schon gemacht als Strategie. Aber dann haben wir gemerkt, es sind nicht nur zwei Sachen, die wir aufmachen, sondern drei. Wir so, hä? Also, warte. Da rein. Ja, da stimmt's. Vorsicht. Okay, jetzt ist nur der Anfang, den wir kennen. Wenn wir richtig ins Spiel kommen, dann Ja, ist es eigentlich, für mich ist es dann wieder blind, weil ich habe keine Ahnung mehr, was dann kommt. Hat dem anderen überhaupt drauf geguckt? Der liegt sich schon jetzt nicht. Das kommt von der. Das ist so cool. Ich wollte gerade denken, es rennt gerade noch. Was machst du? Ich weiß nicht, oder was. Soll die Tür zu machen? Ja, mach zu. Dann mach ich sie kaputt. So, warten wir wieder den hier von. Ja. Ganz schnell. Ja. Und. Ja, Okay, wunderbar. gut. Ja. Man könnte rein theoretisch da schon wieder wechseln. Eigentlich schon. Ja, dann wechseln wir schnell. Ungesehen und machen natürlich noch Hintergrund. Oh, Jo!